Hey Bro, wie geht's so? Bist immer noch down? Immer noch Problem mit der Liebe? Immer noch down? Immer noch Problem mit der Liebe? Bist immer noch down? Immer noch down? Immer noch Problem mit der Liebe? Ich bin gerade auf dem Heimweg. Es ist 6:30. 6:30. Wir sind in so einem Club gewesen, wo so voll alt elektronische Musik. Also mega Drogenloch. Und bin recht zerstört. Ja, und jetzt muss ich 10 Minuten auf den Zug warten und ich denke, melde ich mich mal bei dir. Naja, Steve, schau mal, Steve, schau mal. Keine Ahnung, keine Ahnung. Ich kann, fuck, der Zug kommt. Schau, ich kann ja voll keine Moralpredigt halten und so, aber. Und es ist eh mega scheiße, weil ich in Australien bin, aber nur für den Fall, dass du, keine Ahnung, niemand hast zum Reden, können wir einmal skypen oder telefonieren oder so. Just saying. Und halt das, was ich dir schon geschrieben habe, einfach vielleicht wäre es wirklich gut, dass du mal irgendetwas suchst, keine Ahnung. Man muss ja nicht gerade 7 Jahre studieren und einen Master machen und einen Doktor machen. Aber wenn halt etwas zu tun hast, dann bin ich 6, 8 Stunden am Tag, dann läuft das mit der Musik vielleicht eben auch wieder besser, weißt du, besser, weißt du. Weil einfach, naja, ein bisschen der Horizont erweitert wird. Weil, ja, keine Ahnung, ich habe einfach das Gefühl. Aber eben, ich will jetzt gar keinen Monolog halten, sondern eher dir anbieten, dass wir mal skypen, falls du willst. Aber wenn du nicht willst, ist auch voll easy, weißt du. Ich habe jetzt nur gedacht. Weil so, weißt du, so WhatsApp-Chat und so, das klappt einfach nicht. Das kann ich nicht. Ich habe keine Nerven, um den Scheiß in mein Handy eintippen. Ich bekomme immer nervöse Anfälle, wenn ich das machen muss. Yeah, that's it. Gute Nacht.